Sprechst du meine Sprache? Siehst du mein Gesicht? Liest du meine Träume, bin ich sie zu dir schick? Wie viel Schläge hat dein Herz jetzt? Und wie lange dauert überhaupt das Glück? Sind die Gedanken immer frei? Ist unsere Seele wirklich jemals weder leicht? Wo kommen all die Zweifel her, die uns ins Herz geschlichen sind? Und uns in letzter Zeit so in Frage stellen? Sollen wir fliehen oder kämpfen? Geht es dir da so wie mir? Dass man manchmal einfach nicht mehr weiß wofür? Geht es Liebe auf den ersten Blick? Kann man Liebe lernen? Kennst du einen Trick? Wo kommen alle die Zweifel her, die uns ins Herz geschlichen sind? Und uns in letzter Zeit nur in Frage stellen? Und jede Antwort fällt so schwer Zieht uns tiefer ein ins Meer Ich ertrink langsam in dir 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 Ich ertrink langsam in dir